Hallo zusammen, da ist Grand Cletus oder der Chris. Ich hoffe, es geht euch gut, hoffe, alles klar. Was ihr hier seht, sind zwei Asus GTX 980 Strix Grafikkarten. Die sind schon von Haus aus leicht übertaktet. Sie sind jetzt bei mir 1,5 Jahre im Betrieb gewesen, im SLI-Betrieb, funktionieren ausgezeichnet. Ich habe jetzt auf eine neuere Grafikkarte gewechselt und darum verkaufe ich die. Bevor das jetzt die ins Internet schmeiße, in dem Sinn, habe ich schnell bei euch nachfragen, falls jemand Interesse hat. Link ist in der Beschreibung zu den Karten. Ich würde eine für 300 Franken verkaufen, so ein bisschen Verhandlungsbasis, und beide würde ich sonst für 500 Steine loswerden. Ja, meldet euch bei Interesse einfach in die Kommentare und dann können wir gerne mal zusammen Kontakt aufnehmen. Das wäre schon gewesen. Neue Videos folgen sicher, definitiv auch Doom Let's Play. Momentan ein bisschen busy. Habt's gut, tschüss zusammen.